So, guten Morgen aus Berlin. Ich hoffe, jeder hat eine Tasse Kaffee oder Tee oder Wasser dabei. Ich hoffe, ihr könnt meinen Bildschirm sehen und mich auch gut hören. Wir haben eine halbe Stunde, um eine kurze Reise mit Juvis Rad zu unternehmen. Mein Ziel ist heute, euch Juvis Rad kurz vorzustellen. Das ist der erste Webcast in einer Reihe. Die findet die ganze Woche statt und meine Kollegen werden ab morgen deutlich detaillierter über einzelne Aspekte dieser Software berichten und zeigen. Ich mache einen hohen Flug und versuche zu erklären, was das ist, wozu das gut ist, wie kann man das nutzen. Falls es während des Webcasts Fragen ergeben, würde ich euch bitten, dazu Chat zu benutzen und dann werde ich sie entweder gleich antworten oder nachdem ich fertig bin. Chat kann ich sehen, sehe ich gerade, so dass ich jetzt beginnen würde. Wie gesagt, es geht um ein Brief Overview, also eine Übersicht von Juvis Rad. Ja, die erste Frage ist, was ist denn Juvis Rad? Vielleicht zuerst ein bisschen Geschichte. Begonnen hatte diese Software als eine ECM-Software oder als eine ECM-Suite. Aber wir haben unterwegs bemerkt, dass sich die Kunden und der Markt, damit auch die Marktanforderungen unterwegs geändert haben. Und es ist immer weniger Nachfrage gibt für Off-the-Shelf-Lösungen und das Standard-Feature eigentlich Anpassbarkeit geworden ist. Und zwar Customizing also, und zwar ohne proprietären Technologien. Und so haben wir dann unterwegs Juvis als ein Rapid Application Development Tool repositioniert, teilweise auch neu entwickelt. Was ist es dann? Es ist tatsächlich ein Application Development Framework, was die Entwickler, Softwareentwickler, Berater, Citizen Developers, man kann sie nennen, wie man möchte, nutzen können, um Softwarelösungen umzusetzen, welche als Kernanforderung Informationsmanagement haben. Das heißt, man kann mit Juvis Rad nicht eine beliebige Software entwickeln oder ein beliebiges Projekt umsetzen, dafür aber eine Menge, die mit Dokumenten und Informationen zu tun haben. Das heißt, wir nennen das content-zentrische Anwendungen. Und natürlich, die zweite Säule ist auch Business Process Management, denn nur Dokumenten und Informationen verwalten, ohne sie teilen zu können, ohne sie in Businessprozessen einbinden zu können, ist nur eine halbe Miete. Warum soll jemand so eine Software nutzen? Warum soll man nicht einfach ein ECM nutzen? Oder warum soll man es nicht selber schreiben von Scratch quasi? Individual Software. Kann man machen. Wir glauben, bei vielen solchen Use Cases ist das nicht der richtige Weg. Denn wenn Sie so ein Stack von Scratch, also von Null schreiben möchten oder entwickeln möchten, brauchen Sie eine Vorarbeit je nach Komplexität des Problems von paar bis paar 10 Jahrzehnten, man Jahren. Das macht keinen Sinn. Umgekehrt, Off-the-Shelf-Software ist schon eingeschränkt. Customizing ist eher Konfiguration oder proprietäres Scripting, das nur der Anbieter machen kann. Und dann irgendwann reicht aber auch Customizing eines COTS-Software auch nicht mehr aus, was dann wirklich das kennen wir alle,
Projekten führt, die nie beendet werden, die nie im Budget bleiben und wenn sie dann doch fertig sind, sagen die Benutzer, oh, aber das sieht schlecht aus. Deswegen haben wir uns mit UVis RAD ein neues Customizing Approach überlegt, was sehr gut an agile Softwareentwicklung angelegt ist. Und diese Software ermöglicht eine produktive, contentzentrierte Anwendung im Rahmen von Tagen produktiv zu setzen. Das ist wirklich wahr. Das wird natürlich keine hochkomplexe Anwendung sein, aber sie wird produktiv sein. Die kann man den Endbenutzern überlassen, Feedback sammeln und sie dann erweitern. Und deswegen ist dieser Ansatz auch gut für die agile Entwicklung angelegt. In diesem Ansatz ist Coding eher eine Ausnahme. Das heißt, wir möchten uns hier als No-Code oder Low-Code-Plattform positionieren. Aber, und jetzt kommt der Krux, ein professioneller Softwareentwickler kann eine Reihe von Erweiterungsmöglichkeiten, Customizing-Möglichkeiten dieser Software benutzen und eigentlich fast beliebige Komplexität umsetzen, basierend auf diesem Stack, unter der Anwendung von Standardtechnologien, von offenen Standarden, keine proprietäre Technologie involviert. In einem Satz, warum sollten Sie UVis RAD nutzen? Um ein Problem zu lösen, in weniger Zeit, deutlich effizienter, indem Sie unsere prädefinierte Funktionen für Content Management nutzen und sich auf Fokus des Problems, Geschäftslogik, man kann das nennen, wie man möchte, fokussieren. Und einfach unserem Produkt, der UVis RAD-Plattform, Informationsmanagement überlassen. Einfach konsumieren. Das ist im Prinzip jetzt grafisch illustriert, was ich gerade gesagt habe. Ich möchte vielleicht mich heute auf diesen 2 Punkten konzentrieren. Quasi Modeling First Ansatz, erstmal modellieren, sich eine Anwendung automatisch generieren lassen, live gehen und dann schrittweise Customizing ansetzen und die Anwendung erweitern. Dafür gibt es Möglichkeiten wie Client Customizing, Backend Customizing. Das macht meine Kollegin in deutlich mehr Detail. Ich zeige so ein bisschen davon heute. Ein wichtiger Punkt ist natürlich, wenn man so ich nehme jetzt hier nicht das Wort Content Services Platform in den Mund, aber man kann sich eine mit UVis RAD entwickelte Anwendung als eine Datendrehscheibe im Unternehmen vorstellen. Wir werden auch ein Beispiel später sehen. Natürlich ist neben allen Funktionen, die diese Software in sich bringt und auch allen Customizing-Möglichkeiten, eine Integrationsfähigkeit essentiell. Denn wenn eine mit UVis RAD entwickelte Anwendung dann eine zentrale Stelle für Dokumenten in einem Unternehmen ist, muss sie sich nahtlos mit anderen Systemen integrieren. Ohne geht nicht. Und deswegen ist auch Integration mit anderen Systemen extrem wichtig und dafür gibt es eine wohl definierte und sehr mächtige REST-API. Es geht so weit, dass Sie eigentlich mit der Benutzung dieser API alles tun können, was Sie mit unseren Tools auch tun können. Einen kurzen Überblick über UVis RAD Architektur. UVis RAD ist eine moderne Software, basiert auf Microservice-Architektur. Ich glaube, alle wissen inzwischen, was das ist. Ich erkläre vielleicht, warum das gut ist und dann werden wir in weiteren Webcasts bestimmt auf eine detailliertere Ebene uns schon darüber unterhalten. Ich nehme 2 Beispiele, 2 konkrete Beispiele. Eins ist die Möglichkeit der Erweiterung. Off-the-Shelf-Systemen bieten sowas nicht oder sehr schwer oder erschwert. Mit UVis RAD sind Sie in der Lage, Backend Customizing sehr flexibel zu gestalten,
indem Sie in unseren Microservice-Landschaft eigene Business Services einbetten und sich von unserem Framework verwalten lassen. Ich zeige euch auch ein Beispiel später. Wie Sie sehen, ist unsere Kernfunktionalität in einzelnen Diensten verteilt, zum Beispiel Index Service für die Indizierung und Suchen von Metadaten, also Search Service für die Suchen von Metadaten und Volltextdaten, DMS als Core für Dokumentenmanagement, Template Service für die Befüllung von Templates, Extraction für die Extraktion von Metadaten, Rendition für die Erzeugung von Volltext und Previews und. Nicht alle sind hier, das ist eine oberflächliche Darstellung. Eine Konsequenz dieser Architektur, das ist der zweite Punkt, den ich hier machen möchte, ist natürlich Fehlertoleranz. Nehmen wir einen Search Service, hat ein Problem, Netzwerkproblem, internes Problem, ist gerade offline, macht nichts, deswegen geht nicht die gesamte Anwendung down, die Suchfunktionalität ist erstmal nicht verfügbar, aber Importe, Verschlagwortung etc. funktionieren nach wie vor, solange Index Service funktioniert. Und durch diese Divide and Conquer Ansatz ist Fehlertoleranz des gesamten Systems auch verbessert. Auf der untersten Ebene sehen Sie, dass wir moderne Technologien für die Verwaltung von Metadaten, Volltextdaten benutzen wie Elastic, wie Postgres und auch unterstützen auch MS SQL Server. Für die Ablage von Dokumenten, das ist ja unsere Core-Funktion, sind wir auch relativ flexibel. Ob es Filesystem ist, ein NetApp Snapblock, sogar ein S3-App, eine S3-kompatible Ablage, ist uns egal. Was können Sie mit dieser Software tun, ohne eine Zeile Code schreiben zu müssen? Was kann UV-Strad für Sie in dem Fall tun? Sie können zuerst Daten und Prozesse modellieren mit Tools, die wir dafür anbieten. Die Plattform bietet die basische CRUD-Funktionen, das heißt Create, Read, Update, Delete, also Dokumentenmanagement-Funktionen, Dokumenten importieren, wiederfinden, ändern, versionieren. Damit ist auch revisionssichere Archivierung möglich, ohne dass Sie eine Zeile Code schreiben müssen. Sie können auch die Retention Times managen, das heißt, Sie können auch die Zeiten definieren, für die die Dokumente nicht gelöscht werden dürfen. Das komplette BPM-Engine steht zur Verfügung. Benutzer- und Rollen- und Rechtenmanagement steht zur Verfügung, komplett deklarativ, modellierbar. Es stehen mächtige Importstrecken zur Verfügung, sodass Sie im Fall einer Migration die Dokumente performant in das System hinkriegen können. Ein sehr moderner Web-Client steht zur Verfügung, der sich natürlich automatisch an Daten- und Prozessmodell anpasst. Sie müssen Web-Client nicht mitentwickeln, nicht konfigurieren, das passiert alles automatisch. Wir haben Out-of-the-Box-Integration mit SAP und Microsoft Office. Natürlich, da wir ein RAD-Tool sind, denken wir auch viel an Operations. Das heißt, es ist kein Tool für Bemalen von Prozessmodellen oder Datenmodellen. Nochmal, eine mit UV-Strad modellierte und generierte Anwendung ist sofort produktiv. Und deswegen ist es kein Prototyp. Man muss schon diesen Unterschied machen müssen. Also RAD ist kein Prototyping, das ist kein Rapid Prototype, das ist Rapid Application Development. Das heißt, wir haben auch als unsere Pflicht gesehen, Operations and Monitoring Tools anzubieten. Sie können eine Reihenfolge von Tools für die Konfiguration, Administration bis zur Überwachung und Alerting. Sie können zum Beispiel einen Teil dieses Produktes die Metriken definieren, die Thresholds definieren, zum Beispiel Länge einer Suche oder Anzahl der Fehler im Log oder. Und Sie können sich sogar dann automatisch per E-Mail oder sonst alarmieren lassen, sollten diese Thresholds überschritten werden. Das heißt, wir unterstützen Sie nicht nur im Design-Teil, sondern auch im Runtime. Und das ist alles out of the box ohne Coding. Und natürlich ist diese Software nach ganz vielen Regulatorien geprüft und wird regelmäßig auditiert.
und ist damit auch im regulierten Umfeld einsetzbar. Das heißt, in einem Satz wieder, was können Sie mit UV-Strat ohne Coding machen? Sie können eine produktive Anwendung erstellen, ohne Coding oder mit ganz wenig Coding und damit ein Fast Time to Market erreichen. Ich würde jetzt kurz zeigen, damit das nicht alles PowerPoint bleibt, ich würde diese Paradigmen No-Code kurz zeigen, damit Sie so ein bisschen das Gefühl bekommen, dass hinter dem PowerPoint tatsächlich auch eine mächtige Software steht, ohne Anspruch, dass ich jetzt in die Tiefe gehe. Ich habe auch keine Zeit dafür und ferner werden meine Kollegen die Tools, die Sie heute sehen, deutlich detaillierter in kommenden Tagen erklären. Ich möchte auch nicht alle Tools zeigen, also nur einige. Wir haben jetzt über No-Code und Modellierung schon gesprochen. Ich zeige jetzt mal ein fertiges Ergebnis, was man damit machen kann und zeige ganz simpel, wie man sowas modellieren kann. Also ich befinde mich in dem automatisch erzeugten UV-Strat Client. Ich werde mich demnächst hier einloggen. Und ein ganz simples Use Case sein. Das wird kein Business-Applikation, sondern eine fast privat für die Privatbenutzung erstellte Applikation. Ein Fotoalbum. Ganz simpel, ich kann nach Fotoalben suchen. Ich habe eine Trefferliste und ich kann hier Fotos browsen. Da sind irgendwelche Fotos. Und ich kann hier auch auf Inhalte zugreifen. Da sind jetzt irgendwelche Fotos drin. Und die Fotos haben die Metadaten. Jedes Foto ist mit Metadaten versehen. Titel, Anlass, Stichwörter und ein paar technische Metadaten wie Dateieigenschaften, Bildeigenschaften, Aufnahmeinformationen, so EXIF etc. Wie kann man sowas ohne Coding machen? Ganz einfach, indem man unser Tool UV-Strat Designer anwendet und wir suchen uns jetzt einfach hier unser Fotoalbum. Das ist das Fotoalbum, hat nur ein Metadatum und die Fotos selber haben einige Metadaten wie Keywords, das ist eine Tabelle, wie Sie sehen, und Occasion. Interessanterweise sind diese Attributen etwa ausgegraut. Da zeige ich nur sehr schnell eine schöne Sache im UV-Strat, nämlich Vererbung. Man kann sehen, dass wir im Abstraktobjekttypen ein Objekttyp PhotoBasic haben, wo wir die allgemeine Eigenschaft ein Foto definiert haben und sie dann hier unten einfach vererbt haben. Und das sieht man, indem man auf Properties geht und sieht, dass ein Parent Type PhotoBasic ist. Also so Vererbung, wie man es auch kennt. Es gibt Dutzende andere Möglichkeiten, in dieser Software Daten zu modellieren, aber das sollte, wie gesagt, nur eine Idee erklären. Ich modelliere die Attributen, das kann man sich als UML-Klassendiagramm, als ER-Modell vorstellen. Es ist sehr ähnlich. Und unser Client ist in der Lage, Dokumente dieses Typs automatisch zu bearbeiten. Unsere Services sind in der Lage, Dokumente dieses Typs automatisch zu verwalten. Man muss dafür absolut nichts tun. Es geht auch ein bisschen weiter. Wir haben auch die Formulare, die man mit Drag and Drop hier definieren kann und sogar ein Preview sehen kann im Designer. Und das, was Sie hier sehen, entspricht absolut dem Formular, was in einer Live-Anwendung dann zu benutzen ist. Ich habe jetzt keine Zeit, tiefer in dieses Thema einzusteigen, denn natürlich gibt es hier auch noch Workflow Modeling, wie hier. Ich hätte es auch im Client gezeigt, aber mir läuft jetzt die Zeit aus. Es wird ein Webcast mit diesem Thema schon geben.
Ich gehe einfach weiter. Botschaft ist, man kann ganz viel, ganz schnell produktiv machen, ohne Coding. Nun, manchmal ist Customizing auch notwendig. Und da sind wir genauso stark, wenn auch nicht stärker. Was können Sie mit UV-Strad dann mit Coding tun? Erstmal, man kann überall eigene Skripte injektieren, clientseitig, in Formularen, serverseitig, in Workflows. Man kann eigene Geschäftslogik als Microservices in das System einbetten, Document Lifecycle unterbrechen, Sachen mit Dokumenten tun. Man kann den Web-Client, den Sie gesehen haben, sehr viel customisieren, erweitern. Man kann in den Web-Client Plugins einbauen. Man kann die komplette States überschreiben. Man kann sogar ein Custom-Client schreiben unter Benutzung des Core-APIs oder des Client-APIs. Wir bieten auch eine an Webanwendungen angelegte Client-API dafür, sodass die Webentwicklung schneller geht. Es ist sogar möglich, sich mit dem Betriebssystem Windows über eine clientseitige Software UV-Strad Agents zu integrieren und dann damit auch die Betriebssystemfunktion oder eben Client-Client-Kopplung umzusetzen oder letztendlich auch unsere Core-API zu benutzen für die Integration. Und im Prinzip mit diesen 6 Erweiterungsebenen ist es möglich, fast beliebige Customizing, fast beliebige Logik in eine UV-Strad-Anwendung einzuführen. Ich zeige auch nur ein paar Sachen dabei, wie das aussehen kann. Und zwar ich zeige erstmal ein bisschen Client Customizing. Ich suche nach vor allem Fotos. Und Sie haben gesehen, ich kann diese Fotos dann in der Trefferliste im Client blättern und vielleicht mir dann die Vorschauen anschauen. Der Kunde könnte sagen, ich hätte gerne eine Galerieansicht. Ich hätte das gerne so in Windows Explorer in einem Software meiner Wahl und wir können das nicht. Das ist auch kein Feature eines RAD-Tools. Allerdings, Customizing ermöglicht uns, Custom Actions einzuführen. Und dieser Punkt hier in Galerieansichten gibt es in der Standardsoftware nicht. Das hat sich ein schlauer Entwickler über Plugin eingebaut. Und wenn ich hier klicke, öffnet sich ein State in dieser Anwendung, die es so nicht gibt, eine Galerieansicht. Jetzt kann ich die selektierte Hits aus der Trefferliste hier durchblättern. Das ist ja toll. Man kann sich ganz viel vorstellen, was da alles möglich ist. Man kann sogar die Dokumente bearbeiten. Hier hat sich jemand überlegt und ein Bildeditor in das Produkt eingebaut, was es auch so out of the box nicht gibt. Das ist ganz einfach. Und vielleicht, um Backend Customizing zu zeigen, mache ich auch eine coole Sache, indem ich ein Foto von einem Third-Party-Service verschlagworten lasse. Ich suche wieder nach einem Fotoalbum und möchte jetzt einfach ein Bild da ablegen. Und ich habe hier ein Bild ausgewählt. Ich packe einfach mit Drag and Drop das Bild rein. Ich möchte es dem Kontext Fotoalbum hinzufügen. Und das ist ein Bild von dem letzten Berlin-Marathon. Und was jetzt passiert, ist, dass ein Custom Microservice hier reingesprungen ist, Content des Bildes an Vision API geschickt hat, Foto wurde analysiert und verschlagwortet. Man sieht es, dass
Marathon Running, Long Distance Running, Half, es passt alles. Das heißt, wir haben durch Backend Customizing, durch einen Dienst, was Content dieses Bildes übernommen hat, an Google Vision API geschickt und dann die Schlagwörter zurückgeschrieben in das Dokumentobjekt, jetzt geschafft, ganz einfach, ein Dokument deutlich mehr zu verschlagworten. Also auch diese Art des Customizings ist möglich. Ich gehe jetzt hier auch nicht in mehr Details, das wird alles demnächst erklärt. Wer nutzt diese Software? Wir haben einige namenhafte Kunden, das ist aber keine Werbung hier. Ich möchte 3 Use Cases hier hervorheben für 3 typische Anwendungsfälle. In diesem Fall nutzt uns der Kunde eigentlich als Dokumentenarchiv, das ist auch ein typisches Use Case, ein altes Archiv in die Jahre gekommen, würde mit UV-Strat ersetzt und die Kommunikation erfolgt exklusiv über UV-Strat REST API. So einfach kann es sein. Es kann aber auch deutlich komplexer sein. Hier ist UV-Strat eine zentrale sozusagen Datenkrake im Unternehmen. Kritische Prozesse laufen über UV-Strat. Hier gibt es Customizing ohne Ende. Die Anwendung ist so hochkomplex, dass man unseren Client nicht mehr erkennen kann, glaube ich. Und die tiefste Integration in Geschäftsprozesse und auch IT-Systeme des Unternehmens ist damit erledigt. Ganz viel Customizing. Oder eben, man kann auch einen Mittelweg finden. Hier ist ein Beispiel für schnell Time to Market. Der Kunde hat sich eine weltweite Verteilung, also Web Client Only gewünscht, einige tausend gleichzeitige Anwender und Go Live in 3 bis 4 Monate. Und das wurde mit UV-Strat auch geschafft. Und jetzt, das wurde tatsächlich mit Scrum umgesetzt in 2- und 4-wöchigen Sprints. Und jetzt, da die Anwendung schon einige Jahre produktiv lebt, wird sie schrittweise weiterentwickelt, auch unter Anwendung von Customizing. Oder als letztes Beispiel auch ein schnelles Time to Market mit inzwischen fast 200 Millionen aktiven Dokumenten mit Hunderten von Fachmärkten, die täglich tausende Rechnungen in UV-Strat ablegen und per Webclient recherchieren und bearbeiten können. Auch ein sehr schnelles Time to Market. Am Ende möchte ich auch eine kurze Perspektive geben. Diese Software UV-Strat entwickelt sich weiter. Demnächst, also das ist ein Continuous Delivery Prozess. Wir releasen einmal pro Monat. Demnächst kommt Ende des Monats ein UV-Strat 6.6. Zum Jahresende kommt voraussichtlich ein 6.16 LTS, Long-Term Support, mit der neuen Major Version im ersten Quartal nächsten Jahres. Was wir diese neue Version bringen, ich kann jetzt nur so ein bisschen darüber reden. Da werden wir auch im Bereich Performance und Skalierung noch einiges tun. Die Software ist jetzt relativ reif. Wir gehen jetzt eher in Richtung Skalierbarkeit, Performance, User Experience, Collaboration, also Integration mit Office 365 und Microsoft Teams ist geplant. Und noch weitere schöne Features. Die Roadmap für UV-Strat wird demnächst diese oder nächste Woche veröffentlicht, so dass Sie das alles lesen können. Damit beende ich jetzt auch diese kurze, sehr, sehr kurze Vorstellung von UV-Strat auch relativ pünktlich. Ich hoffe, ich konnte euch UV-Strat etwa in dieser kurzen Zeit näher bringen, die auch ein bisschen live zeigen. Ich bedanke mich. Ich lade Sie auch herzlich zu einem weiteren Webcast in dieser Serie ein und würde eure Fragen beantworten, falls es welchen gibt. Ich gucke jetzt im Chat. Sehe gerade nichts. Gut, wenn es keine weiteren Fragen gibt, dann bedanke ich mich sehr herzlich und wünsche euch einen schönen Tag. Tschüss.